Salut, wir sind heute in unserem Frach oder Frech. Ich, der Daniel Baumann-Eberlin, wo uns zeigen geht, wie frech sie können sind. Aber zuerst nehmen wir echt zum René Mehr mit. Es ist ein glücklicher Retraité, wer es Kind, wo Lüter Sorge mit seinen Händen morgen kann. Los geht's. Là, ça pourrait donner quelque chose d'intéressant. Steinmesch, was soll ich freuen? Das sind Bäume, die wild gewachsen sind. Es ist ein schönes Holz, wo man gut arbeiten kann. Man kann schöne Sachen machen. Der René Mehr wohnt im höchsten elsässischen Dorf in Aubure. Die Welt ist für ihn von jeher ein Spielplatz gewesen, in dem er Lüter, Nest und Holzstücke findet, um bis sich daheim ein zweites Leben zu schenken. In seinem Atelier fehlt nichts. Heute, mit seinen fast 86 Jahren, verdauert er sich noch Stunden und Stunden lang auf seinem Holz. Da hat er Rädel hergestellt. Voilà, das gibt es da noch. Es ist ziemlich fein, vielleicht so viele Dinge drin machen. Es ist nicht immer einfach, mais enfin bon, on arrive. Man kommt das doch auch noch nicht, man muss nur Geduld haben. Das Holz, eine Leidenschaft, die der Glinum. Das kann ich nicht explizieren. Ich bin auch gezogen am Holz. Das ist ja so. Ich habe einen Grand-Père gehabt, der hat viel gebastelt, der hat viel Sachen gemacht. Der hat Handwerk so machen mit, mais j'ai pas eu l'occasion. Ich faisais autre chose dans le temps, man hat halt andere Dinge gemacht. Man ist voilà, und dann ist die Militärzeit gekommen, fast 3 Jahre, nicht, wo man viel verloren hat. Kirchenholz, Ahorn, Birke. Der René Mehr schafft auf verschiedenen lokalen Bäumsorten. Das Resultat sind Leute Objekte, die er für sich bastelt oder da und dort schenkt. Das ist ein Ding, das ich mache, so eine Girouette, die man draußen macht. Ein Watterding, es dreht sich noch im Wind. Es sind 2 Holzeier. Da habe ich eine Mechanik. Das ist noch vom Lieb her. Das ist diffizil zu machen. Dann sind viele Stücke, die zusammen harmonieren. Und das Schwerste war das. Das habe ich gemacht mit wildem Weidenbäumen. Wilde Weiden, die ich geschnitten habe. Und habe Lamellen ausgeschnitten. Objekte, für die der René nie keinen Plan zeichnet. Kaswoi. Sie läuft. Unter Mechanismus drin habe ich ein Glas gemacht, dass man sieht, das ist euer Holzmechanismus. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Manchmal freue ich mich, wenn mit deinen großen Fingern, wer machst dann für das Heber, dann darfst du doch nicht in die Zeitmaschine kommen, dann musst du aufpassen. Von einer Leidenschaft zu dann da ist nur ein Schritt. Wenn der René nicht das Holz schafft, komponiert er Musik. Als ich in die Schule gegangen bin, in den Jahren d'Occupation von 42 bis 44, ich hatte encore des Heures, es waren noch Stunden Gesangsstunden im Programm. Und danach hat man lernen singen. Und für das hat man der Lehrer so ein Instrument haben. Dann hat er so ein Harmonium gehabt. Und da hat es mich gebläut, bin ich an das Harmonium gegangen und habe das Harmonium aufgemacht und habe darauf herumgeklimpert. Là, c'est un Do dièse, donc c'est La. Je vais essayer. Das erste Leno vom Piano hat dann der René in Lüder Orchester gespielt. Heute macht er mit Komponierung weiter, und der Computer macht keine Angst. 250 von seinen Musikstückchen sind in SACEM angemeldet und gehen an die Radio durch. La musique, c'est un idéal. C'est etwas, was man in sich hat, wo man nicht schauen kann. Man hat es oder man hat es nicht. Und so wird der René so lange wie möglich sein Leben weiterführen. Andere Aktivität, an der er sich dran machen will, die Malerei. Für das bräuchte er gerade Zeit finden. Platz jetzt an unserer Frach oder Frech mit Daniel Baumann-Eberlin, wo uns erstaunliche Sachen zu sagen haben. Hörst du gut?
Daniel Baumann. Ich bin die Schwester von Marc Heberlin und wir arbeiten zusammen. Und ich kümmere mich hauptsächlich um den Saal. Bist du frech oder frech? Frech, aber ich kann es nicht gut sehen. Süß oder süß? Oh je, sie ist schlimm. Und was noch? Was ich am meisten lieb habe, ist Schneeweiß mit Vanillesauce. Ja. Was kochst du am liebsten? Oh, etwas, was schnell geht. Poulet, Hartäpfel drumherum, ein bisschen Fenouil, alles in den Ofen, 1 Stunde und 40 Minuten, 200 Grad und voilà. Die Leute empfangen und bedienen. Machst du das gern? Oh je, ja, das ist mein Leben. Das mache ich am liebsten. Wenn die Leute reinkommen, mache ich ihnen direkt mein Herz auf. Hättest du etwas anderes machen in deinem Leben? Ich wollte Pfarrer werden oder Philosophie studieren, aber finalement bin ich gut, wo ich bin. Ist Gott wichtig für dich? Schon, ja. Warum? Ich muss zuerst sagen, es ist mein bester Manager.